Ich bin's, die Bremsel Schwäbigen, von Bremselauberg her. Hier in Berlin gibt's oft ein Beef, wegen Schwaben, die immer so krass am Dialekt-Talken sind, dass die Berliner sie nicht understanden, von Verständlichkeit her. Schwäbisch klingt für die Berliner Läris auch nicht so nice, von Klang her. Also sind die voll am Abhaten. Aber für die Lauchs von Schwaben-Hatern hab ich eins Message zu sharen. Könnt ihr vielleicht mal downkommen? Wenn ihr am Talken seid, versteh ich euch nämlich auch nicht. Und wenn ihr Schwäbisch hässlich findet, dann hört euch erstmal Berlinerisch an. Das ist erst übelst unnice, von Neisigkeit her. Bis jetzt gab's einsfach keine Possibility, miteinander zu kommunizieren. Keine gemeinsame Sprache, wo man in ganz Germany understandet. Oder? Ich kenn keins. Aber voll nice, dass wir jetzt eine gemeinsame Sprache am Ham sind. Damit understanden wir jetzt alle alles, von Kommunikation her. Kann nicht schlecht sein. Macht's gut, ihr Lauchs. Peace out. Hä? Was jetzt? Step? No. Das mach ich nicht. Das ist nur zu lame.